Oh mein Gott. Au, jetzt hab ich mich zerbletscht. Au. Verzeih ich dir dann. Ich will Antworten, Arschloch. Sofort. Sehr brav. Dann hammer da irgendwo was mit Spezial. Ah ja. Wart einmal. Ich hätt e Idee. Ah, da reicht das Licht wieder net, wett ma. Oder der Strom, mein ich. Ei, ei, ei. Da reicht der Strom net. Obwohl, man könnte ihn da durchaus verlegen. Na egal, ich bin einmal froh, dass ich ihn jetzt so hiekriegt hab. Den Rest, um den können wir uns eh später aa noch bemühen. Aha. Ich kann es kaum glauben. Mein Aufseherschreibtisch. Nach all der Zeit. Hallo. Lass. Das willst du schon immer mal sehen, oder? Entschuldigung. Das. Bitte sei nachsichtig. Ich hab so lang gewartet, aber wir dürfen nicht trödeln. Die Arbeit wartet auf uns. Dieser Vault sollte ganz bestimmte Bewohner beherbergen. Um Versuche am Menschen durchführen zu können, benötigt man schließlich die perfekten Testsubjekte. Was macht eine perfekte Versuchsperson aus? Die Person sollte gesund sein. Oder zumindest gesund genug. Und wir müssen schnell eine exakte Basislinie erhalten. Außerdem muss sie bereit sein, ein gewisses Risiko einzugehen. Nach all den Jahren willst du gar nicht weg? Wann ich meine Mission endlich abschließen kann? Niemals. Ich hab an nichts anderes gedacht. Von nichts anderem geträumt. Seit Jahrhunderten. Dann suchen wir uns mal ein paar Versuchskaninchen. Laut Vault-Tec-Handbuch sollte der Aufseher dieses Wort nicht verwenden, auch wenn es passend ist. Schalte den Funkleitstrahl des Vaults ein. Die Leute an der Oberfläche reißen sich sicher um die Chance, in einem Vault leben zu dürfen. Während wir darauf warten, dass es sich herumspricht, könntest du dich ja in Vault 88 umsehen. Wenn du ein paar Trümmer beseitigst, könntest du vielleicht in andere Abschnitte gelangen. Sämtliche Materialien oder Ausrüstung, die noch funktionieren, könnten für die Experimente nützlich sein. Das hammer ja schon, oder? Valerie. Was für ein großer Tag. Na ja. Gut, wir werden das Radiosignal jetzt noch nicht einschalten. Wart einmal. Wie schaut's denn aus da herinnen in der Bude? Ada, geh auf d'Seiten, danke. Wie schalten wir? Wir werden die Wasserpumpen einschalten müssen. Aber wo war die? Die war da unten, glaub ich, gell? Oh. Ah, Ada. Ja, bitte. Hilf mir. Danke. Auf Nimmer Wiedersehen. Lassen Sie nichts Nützliches zurück. Ich werde mich bemühen, mein kleines Kampfengerl. Hui! Ah, ja. Ah, ich glaub, wir werden da müssen. Einmal. Unbeabsichtigterweise mit der Power-Rüstung, aber geil. Bäh! Ada! Speichern. Hey! Wo ist denn die Sackratte schon wieder? Du kummst da sehr früh dran, Madame. Shit. Wir brauchen kurzweilig mal e andere Waffe. Haben wir überhaupt da noch? Ui, ja, viel haben wir da nimmer drin. Sehr brav. Komm, Mädel, wir haben was zu tun da unten. Schau, siehst du das? Boah. Aktiviere Waffen. Das war erfreulich einfach. Ja. Das war sehr erfreulich einfach. Zu erfreulich einfach. Wenn du mich fragst, Mädel. Hä, was war denn das jetzt? Kruzifix noch einmal da. Kann gleich noch eins fressen. Na toll. Hey! Ja, Ma'am. Geh dorthin. Aber sicher. Okay, sie is unser, holla die Waldfee. Wir san net allaa, Mädel. Bäh! Na, endlich trifft er mal wieder. Haben wir zwar, ja, is net so schlecht. Boah. Das war der letzte von ihnen. Ja, weißt du was, jetzt haben wir den Scheißdreck da unten schon ohne Power-Rüstung gemacht, jetzt machen wir den Scheißdreck da unten auch ohne Power-Rüstung fertig. Jetzt hab ich's da wieder gesagt. Oh je. Todeskrallenei. Wir sollten dort eigentlich alles haben, oder? Ah, da is noch was, schau. Weil's nur wissen, wo die Wasserpumpen war. Da is sie. Jetzt schau ich noch grad, wo is da? Ah, okay. Die braucht 20 Strom, die erzeugen 10. Okay. Wart einmal. Wow. Sauberes Wasser. Dann dich. Sehr geil. Sehr geil. Das läuft zu gut. Okay, wir bereiten. Wir machen da mal die ersten. Ja, das is nur Mod, gell? Also bitte net böse sein. Aber ich feier das grad voll. Dass es jetzt so geht, wie i mir das vorgestellt hab. Aber vorerst bleibt uns eh nix anderes über. Na komm. So. Vorerst sichern wir den Vault einmal da an. Ich schau nämlich nur die ganze Zeit nach die Größe von denen, weißt?